Herzlich willkommen, ihr Lieben, zu meiner unabhängigen Sniffler-Präsentation. Gleich vorweg, was erwartet euch in der kurzen Präsentation? Wir lernen den 100% pflanzlichen Thai-Kräuterinhaler kennen. Wir schauen uns noch das Partnerprogramm an und am Ende gibt es noch sogar ein kleines Überraschung von mir für euch. Ja, vorweg, ich selbst bin da durch Zufall auf dieses Produkt gestoßen, fand's genial für meine Community und habe mich natürlich gleich im Shop angemeldet und natürlich beim Partnerprogramm. Warum, sage ich dir? Bin also selbst unabhängiger, ja, unabhängiges Partnermitglied und das nur vorweg zur Klarheit. So, warum möchte ich euch dieses Produkt und ja, die Möglichkeit dahinter nicht vorenthalten? Mich hat gleich die Vision von der Firma abgeholt und die Idee, die dahinter steckt. Nämlich sagen die Gründer, die hinter Sniffler sind, dass Sniffler mehr als ein Produkt ist, nämlich ein Symbol für einen bewussten Moment in einer Welt voller Ablenkung, Reizüberflutung und Autopiloten. Und genau das hat mich abgeholt. Weil es ist doch oftmals so, zumindest auch bei mir, stelle ich es immer häufiger fest und auch in meinem Umfeld, und da wird es euch nicht anders da gehen, man ist viel zu sehr abgelenkt mit vom Alltag, von Dopaminkicks und nimmt gar nicht mehr bewusst das Hier und Jetzt wahr. So ist es doch. Selbst auf Reisen habe ich es auch schon festgestellt, dass du eine Reise beispielsweise ohne Ablenkungen durch das Mobile Phone einfach viel intensiver und fröhlicher genießen kannst, finde ich zumindestens, wie wenn du permanent ja, mit dieser, ich nenne es mal, Ablenkung lebst. Und da ist die Vision dahinter von diesen Reisenden, sind ja auch Reisende und Freigeister, Kreative, die da dahinter stecken, dass mit dem Produkt, dass hier ein Ritual entsteht, das uns bewusst daran erinnert, mal kleine Ruhemomente mit Klarheit, Fokus und einfach ein Bewusstsein zu schaffen, ja, was ich so genial finde. Ich bin schon gespannt, wenn das Produkt kommt und werde es natürlich gleich ausprobieren. Ein Atemzug raus aus dem Autopilot, rein ins Leben. Ja, finde ich schon mal genial, den Slogan. Nun aber zum Produkt. Hier siehst du es, der Sniffler, ja, 100% pflanzlicher Thai-Kräuterinhaler, kein Koffein, kein Zucker, kein Nikotin, keine Konservierungsstoffe, keine synthetischen Zusätze und das finde ich natürlich auch genial. Dieser Thai-Kräuterinhaler soll ja in Thailand, soll das ja, habe ich mal recherchiert, gelesen, soll das ja wirklich sehr populär sein, solche Thai-Kräuterinhaler. Und ja, warum nicht auch hier in Europa? Ich bin mal gespannt, wie sich das Ganze entwickelt. Die Anwendung, wie funktioniert das Ganze? Ganz klar, erstens, du öffnest den Deckel. Zweitens, du hältst dein ja, Nasenloch dran, wenn man es mal so ausdrücken kann. Und drittens, dann natürlich klar tief einatmen und dann einfach kurz innehalten und das einfach nach deinem Rhythmus, nach deinem Ritual, wie du das möchtest. Und jetzt fragst du dich natürlich auch gleich, okay, habe ich mich ja auch gefragt, wie lang hält so ein Thai-Kräuterinhaler, also speziell dieser Sniffler. Und nach meinen Recherchen, was ich jetzt mitbekommen habe, je nach Nutzung, ganz klar, anscheinend kann der Sniffler bis zu 2 Monate halten. Kommt natürlich drauf an, natürlich, wie oft du ihn nutzt, ist ja ganz klar. Die einen schreiben, viel User schreiben beispielsweise 2 Wochen, dann gibt es wieder eine Zahl, die ich gefunden habe, von 6 Wochen. Andere sagen, bis zu 2 Monaten kann er halten. Wie gesagt, das kommt auf das ja, Verhalten an, wie oft du das Nutzerverhalten letztendlich, wie oft du dieses Produkt nutzt.
Hier fand ich noch diese nächste Folie genial. Rauchst du noch oder snifflerst du schon? Ja, schon der Slogan finde ich schon ja, legendär. Und hier diese Übersicht, was natürlich zutrifft. Und da beim Sniffler, ich fand es halt interessant, klar, sofort einsatzbereit. Es ist ein kleines Produkt, passt in jede Hosentasche. Passt in die Hosentasche. Nur Kräuter und ätherische Öle, check. Ohne Nikotin, wie gesagt, ohne Zucker, ohne Koffein, ohne Rauch und Verbrennung, check. Und das finde ich ja, kann ja eventuell mal eine gute Alternative sein. Also wie gesagt, guck dir diese Folie dann halt dementsprechend gern mal nochmal in Ruhe an. Jetzt kommt natürlich die spannende Frage, was kostet denn das Ganze? Und ja, habe ich mir natürlich auch gestellt und ja, hier kommt die Firma seiner Community, finde ich, fair entgegen. Eine einzelne Sniffler kostet 9,90 €, ein Dreierpack 21 Euro, ein Fünferpack 30 Euro und ein Zehnerpack 50 Euro. Und du siehst, hier sind überall Rabatte hinterlegt. Ich habe mir natürlich einen Dreierpack bestellt. Würde ich natürlich euch auch empfehlen, wenn du dich dafür interessierst, weil natürlich über die Masse wird es klar, ist wie überall natürlich dann günstiger. Und jetzt zur Überraschung vorweg, weil es halt jetzt gerade so passt und ich mir es nicht aufheben kann bis zum Schluss, weil es halt einfach so genial ist. Unten in der Videobeschreibung tue ich dir noch meinen Empfehlungslink hinterlegen oder hier über den QR-Code, wenn du den abscannst, kannst du dich als Kunde registrieren und mit dem Code ALLIN10, ich blende ihn auch mal ein, bekommst du dann nochmal als Erstkunde, als Neukunde für deine erste Bestellung 10% Rabatt. Und das ist doch genial. Ja, Versand ganz klar mit versichert und mit Tracking, momentan bei 6,49 €, 2 bis 4 Werktage, finde ich, ist in Ordnung. Und Standardversand 3 bis 7 Werktage, 2,90 € momentan, also da kann man wirklich nichts sagen. So, jetzt kann es aber auch so sein, und das ist das Spannende, ich als Vertriebler finde es ja auch immer kann ja sein, wenn du Händler bist oder einen Shop oder Ladenbetreiber bist, irgendwie einen Einzelhandelgeschäft betreibst oder eine Dienstleistung. Kann ja sein, du möchtest auch größere Mengen und da gibt es halt diese tollen Starterpakete von Sniffler und du siehst es selbst, 50er, 100er, 250er bis sogar Zehntausender Einheiten, was du dir hier bestellen kannst und je nachdem wird natürlich die Stückzahl des Snifflers umso günstiger, was dementsprechend natürlich deine Spanne erhöhen kann. Du siehst es ja selber, kannst es dir ja hier dementsprechend selber ausrechnen. Wie gesagt, bei der Erstbestellung dann noch mit meinem Rabattcode als Neukunde ALLIN10 bekommst du sogar dann noch 10% darauf. Ja, was natürlich auch noch wichtig ist und was sich nahezu jeder dann fragt, was ist denn da eigentlich drin? Welche Inhaltsstoffe hat in dieser 100% pflanzliche Teil, dieser Inhaler. Und da siehst du es schön aufgelistet, kannst du dir in Ruhe angucken. Von Borneol, Menthol, Pfefferminzöl, andere Kräuter, Eukalyptus. Du siehst es hier selber, hast du eine traditionelle komponierte Thai-Kräutermischung mit ätherischen Ölen. Wie gesagt, hier steht es ja nochmal 100% natürliche Inhaltsstoffe und ja, du hast hier die Übersicht und kannst es dir mal dementsprechend durchlesen. So, jetzt kennen wir das geniale Produkt und nun natürlich für die, die es interessiert, kommen wir jetzt zum Partnerprogramm. Jetzt lernt ihr mal auf die Schnelle das Affiliate-System, das Grundprinzip kennen. Und ich bin natürlich gleich, fand es genial,
bin mal gespannt, was sich daraus entwickelt, ob ich da durch dieses System etwas meine Reisekasse aufbessern kann. Das muss ja natürlich jeder selber für sich entscheiden. Und wenn das Produkt genial ist, warum es nicht dann gleich weiterempfehlen, ne? So, jeder Kunde ist automatisch Partner. Ja, was heißt das? Bei deinem ersten Kauf entsteht sozusagen automatisch gleich auch ein Partnerkonto, das du nutzen kannst oder auch nicht. Du hast dann einen Shop, kannst Produkte mit deinem Empfehlungslink weiterempfehlen beispielsweise, kannst dann die Möglichkeit haben, Provisionen zu verdienen und diese dann über den, deinen einzigen Account auszahlen zu lassen. Das Geniale ist, hier steht es ja auch schon, das Ganze ist wirklich kostenlos und unverbindlich. Die Teilnahme kostet keinen einzigen Cent. Es ist kein Zwangskauf nötig, keine Startergebühr, keine Mindestabnahme. Die Mitmachen fußt einzig und allein darauf auf Einladung und du hast gar keine Verpflichtungen. Und das ist halt das Geniale. Da kann wirklich jeder, der möchte, mitmachen, muss nicht erst teure Starterpakete kaufen und zig Vorgaben erfüllen. Der ein oder andere kennt es von euch. Hier, wie gesagt, du kannst dir kostenlos das Backoffice anschauen. Wie gesagt, unten ist ja mein Empfehlungslink. Kannst du draufklicken, dich kostenfrei registrieren und dir alles in Ruhe anschauen. Die Provisionen, wie gesagt, ganz wichtig, entstehen auch nur auf Produktverkäufe. Also wir haben hier kein, du musst haben letztendlich gibt es hier nur Vergütung, wenn echte Produkte an echte Kunden gehen. Wie gesagt, hier steht es ja, auf das Anwerben neuer Partner gibt es keinen Cent. Eine Downline ohne Verkäufe verdient letztendlich auch nichts. Und das finde ich gut, weil dann hat man hier auch eine Seriosität dahinter. So, und hier sehen wir jetzt die 5-Ebenen-Struktur und ich finde das absolut fair und übersichtlich gemacht. In der ersten Ebene kannst du 30%, in der zweiten Ebene 10%, in der dritten Ebene 5%, in der vierten Ebene 3% und in der fünften Ebene 2% an den Netto-Produktumsätzen ohne Versand und ohne Umsatzsteuer ganz klar natürlich die Möglichkeit haben zu verdienen. Und das entspricht dann, könnte dann einer Gesamtvergütung von 50%, wie du hier siehst, entsprechen. Hier hast du mal einen Einblick aus dem Backoffice, wie das sozusagen aussehen kann. Und du kannst es dir eventuell selber ausrechnen, dass da vielleicht, ja, einfach einiges möglich sein kann. Um das mal an einer Beispielrechnung zu sehen. Hier habt ihr mal eine Beispielrechnung, wie das aussehen kann. Beispielsweise bei einem 5er-Pack, welches 30 Euro brutto kostet. Klar, netto dann abzüglich Mehrwertsteuer liegt man hier dann bei 25,21 Euro, welches die Provisionsbasis bildet. Heißt dann in Ebene 1 können es 7,56 Euro sein, in Ebene 2 2,52 Euro, in Ebene 3 1,26 Euro, in Ebene 4 75 Cent und in Ebene 5 50 Cent. Du siehst es hier selber. Wäre dann die Möglichkeit sozusagen an einer Ausschüttung von 12,59 Euro. Wie gesagt, das ist aber nur ein Beispiel, eine Modellrechnung und kein Versprechen, denn wie ihr schon wisst, ohne Verkäufe gibt es natürlich auch ganz klar keine Provisionen. Hier finde ich spannend diese Hochrechnung beispielsweise auf 100 Partner. Wie gesagt, ist aber auch gar keine Verdienstgarantie. Ist nur eine Modellrechnung auf Basis eines 5er-Packs mit diesen 25 Euro 21 und 21 Cent netto. Kannst es dir ja hier selber mal ansehen, was das in der ersten Ebene heißen kann und was das beispielsweise in der zweiten Ebene heißen kann.
Und da finde ich, das ist natürlich schon ein kleiner Anreiz. Klar, man wird damit höchstwahrscheinlich jetzt nicht reich, aber ich sag's mal so, um eventuell die Reisekasse, wie ich es vorhab, etwas aufzubessern, um dir eventuell den ein oder anderen kleinen Wunsch zu erfüllen. Oder, wie gesagt, du kannst es dir ja selber ausrechnen, ist es vielleicht gar nicht mal so schlecht. Wir beobachten es mal und gucken, was daraus entsteht. Ganz klar nochmal zu beachten beim Partnerprogramm, es handelt sich ja hier auch um ein tatsächliches Produkt. Da ist natürlich die Reifung, Rückgabe und Auszahlung auch zu beachten. Ist ja ganz klar. Du siehst es hier, da es ja auch ein Widerrufs- und Rückgaberecht gibt, ist natürlich hier die Reifung, wie sie es nennen, mit 30 Tagen. Provisionen, ganz klar, werden bei Rückgabe automatisch zurückgesetzt. Ist ja klar, wenn das Produkt zurückgegeben wird, dann bekommst du natürlich auch ganz klar keine Provision. Und die Auszahlung findet ab 100 € statt, immer am 15. des Monats. Momentan hier die Auszahlungskanäle, wie du sehen kannst. Vielleicht kommt ja da noch der ein oder andere neue dazu, das weiß man nicht, aber finde ich ist momentan absolut okay. Und dass man die Gebühren jeweils selber trägt, ist ja auch selbsterklärend. So, jetzt fragst du dich wahrscheinlich, wie kannst du jetzt Provisionen verdienen und das geniale Produkt weiterempfehlen? Nach kostenfreier Anmeldung bekommst du einen sogenannten Referral-Link, sprich Empfehlungslink. Ich habe dir ja meinen Empfehlungslink unten in der Videobeschreibung verlinkt. Wenn du dann im Backoffice bist, kannst du diesen Referral-Link kopieren und gibst diesen an deine, ja, Interessenten, Freunde, Bekannte, wie auch immer weiter. Und wenn jetzt ein Interessent über diesen Link sozusagen eine Bestellung tätigt oder sich im Shop anmeldet, kannst du eine Provision erhalten. Es gibt auch einen QR-Code, den du weitergeben kannst, wie auch immer. Ich habe ihn dir ja mal eingeblendet. Das ist auch eine Möglichkeit. Du hast dann deinen Empfehlungslink zum Shop und du hast natürlich auch einen Partnerlink, wo man direkt bei dir sozusagen, wo man sich direkt dann im Shop als Partner anmelden kann. Genial finde ich es auch. Du hast es ja im Laufe des Videos schon mitbekommen. Du kannst ja bis zu 10 Rabattcodes erstellen. Meinen kennst du ja schon. All-in 10 habe ich jetzt mir mal erstellt. Und Dream Travel U 10 habe ich mir erstellt. Das heißt, das ist natürlich auch eine gute Werbemöglichkeit, wo du dann für Neukunden, für die Erstbestellung sozusagen mit 10% Rabatt im Prinzip denen noch was Gutes tun kannst und sie ja ein Stück weit sozusagen ja schneller überzeugen kannst, weil wer hat nicht gern nochmal 10% Rabatt, ist ja ganz klar. Hier hast du mal einen Einblick in dein Partner-Dashboard und was es alles unter anderem so bietet. Wie gesagt, du kannst dich kostenfrei registrieren, kannst es dir in Ruhe anschauen. Du machst da nichts kaputt. Hier gibt es dann eine schöne Übersicht, siehst du ja selber, alles auf einen Blick, Bestellstatus in Echtzeit, Team, anonyme Downline-Counts, Transaktionen, kannst du dir anzeigen, Auszahlung, History, Status. In bis zu 20 Ländern ist die Firma momentan verfügbar, das Produkt, Werbematerialien, tolle gibt es, dann natürlich auch eine Akademie zum Lernen und Wachsen. Du siehst, da ist einiges geboten. Hier hast du jetzt mal die Weltkarte im Überblick. Wie gesagt, das ist ein veraltetes Bild, weil mittlerweile sind hier ja schon bis zu 20 Länder in Europa sozusagen erschlossen, äh, können aber auch sukzessive noch mehr dazukommen. Wie gesagt, du siehst es auch im Backoffice nochmal den Überblick. Also du siehst, du kannst hier
deine Empfehlung, das Empfehlungsgeschäft ist nicht nur auf Deutschland beschränkt, sondern auch auf weitere Länder, hat natürlich auch mit dem, ganz klar, mit dem logistischen und zolltechnischen Gegebenheiten zu tun, ne? Ganz klar, wann dann wieder ein weiteres Land erschlossen wird. So, jetzt sind wir schon auf der letzten Folie. Du siehst es selber, Sniffler, ein System für alles. Kein Zwangskauf, keine leeren Versprechen, nur ehrliches Empfehlungsmarketing. Ein Atemzug raus aus dem Autopilot, rein ins Leben. Wenn dich das überzeugt hat, jetzt über diesen QR-Code oder unten über den Link in meiner Beschreibung selbst auch ja, unabhängiger Partner werden. Oder aber du nutzt nur den Shop als Kunde. Das bleibt dir überlassen. Wie auch immer wünsche ich dir bei allem, was du tust, bei deinen Entscheidungen viel Spaß und Freude. Ja, wie gesagt, und solltest du noch Fragen haben, schreib sie gern unten in die Kommentare. Oder ganz klar, was ich dir empfehlen kann, schau dich unverbindlich und kostenfrei in deinem Backoffice um und verschaff dir deinen Überblick. In diesem Sinne, wir sehen uns ganz bestimmt wieder online oder auf Deck. Euer Nico. Ciao, ciao.